Musik Forelle Stensi, eine Kamruf nach dem Gleichname Gubbenstück von Claudia Day. Das Stück spielt im verlorenen Norden von Kanada, da leben verloren Zwillinge, in Erinnerung auch an den dritten Zwilling, den Drilling, die ich gewohne Schwester. Ein Wanderer auf der Suche nach seinen Eltern stört die Zweisamkeit und nimmt einem der Zwillinge noch weiter in den Norden mit. Musik Eines Tages und eines frühen, schönen Tages und sieg' auf mir, ich hab' mich, ich hab' mich, ich hab' mich, ... Gebet von Ni... ... Gebet von Ni... Was? Heute Nacht war jemand hier im Haus. Hier bei uns? Hier im Haus. Ich bin aufgewacht, weil ihr Färzeig выш. Ich hab' ihn nicht eingeschaltet. Wer dann? Ich stelle mir immer zu schnelle Tempi vor, wenn ich schreibe, die Instrumente erzeugen Reibung, brauchen etwas länger, die Sänger auch. 80 Minuten waren geplant, jetzt ins 90. Wir sind alle frei bei Schogge. Ja. Was hab ich dir gesagt, als ich aus dem Haus gegangen bin? Schließ die Tür zu, lass keinen Wein. Da draußen ist ein Mörder unterwegs, in der Welt mit verwiesen Schogge. Ich war's nicht. Wer war's nicht? Vielleicht. Ich war's nicht, ihr Glauben. Ich lebe nie. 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 Ich gehe erst zum Korn und muss mich schaden. Er zeigt, wer die sich schnacken machen. Aber ohne. Ich bin neu. Ich bin neu. Ich gebe leid. Ich bin neu. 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 Schade mich. Phil Bartels hat dieses Kammerspiel auf höchst differenzierte Weise inszeniert und sichtbar gemacht, wie die jungen Leute in einer winz-kleinen Behausung nahe der Schutthalde am Rahmen der Gesellschaft leben. Ich bin neu. Ich hab's nicht leid. Ich bin neu. Ich bin neu. Ich bin neu. Es wäre der perfekte Moment, meinst du nun nicht? during der Zeit nicht schon bis zum Zarten.- Schade mich. Man kann nicht. Ich kann nicht. Ich grüße mär. Kunt mal weg mir. Чase. Lügner, Lügner, Hannebeide, die Engel bestrafen die Gier nach Liebe. Ich schwebe nur die Höhe der Strafe. Schöne! Der Sebastian Gottschick hat das Stück so schön dirigiert, wie man es sich schöner nicht mehr vorstellen kann.